War das? Yes! Mann, auf das habe ich gewartet, ey. Verdammt nochmal, ey. Paras, Parasek. Ah, yes. Das ist es. Was? Ja, grüezi miteinander. Zurück zu Pokémon Let's Go Evoli. Und zwar mit dem Dotgun. Ja, warte mal, warte, ich will jetzt schauen, was das genau ist. Wo kommt man nicht durch? Sag mal. Orania City. Das kenne ich, glaube. Machst du? Was? Was? Was ist jetzt passiert? Was? Einfach etwas. Einfach etwas. Also. Wie gesagt, ja, es war ein bisschen länger her gewesen, ja. Sicher eine Woche, seit wir letztes Mal was aufgenommen haben. Ja, und ein bisschen weniger Zeit gehabt. Und hoffe aber, dass wir jetzt mal schnell durchkommen mit dem. Okay. Zuletzt haben wir ja. Warte. Boots-Tickets. Ja sicher, nimm eins. Oh, Scheiße! Was ist das scheiß Ding-Ticket? Ah, ich hätte es ihm gar nicht gegeben. Hätte ich's gewusst. Ah, nein. Nein, weißt du, bevor ich da speichere, tue ich neu starten. Das ist so ein Scheiß. Ach, so blöd, ich habe es nicht richtig gelesen. Ah, hätte ich das gewusst. Ah, du hast gar keine Option, du gibst ihm Eis. So oder so. Ach, ich bin so blöd. Okay. Ja. Das ist ja, Jungs, eben, wenn ihr nicht richtig durchleset, das ist es halt. Oder? Alles zuerst richtig durchlesen, bevor ihr etwas macht. Ah ja, sprechende Pokémon. Bla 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 bla. Okay, jetzt kommen wir anscheinend dort nicht durch, so wie es heisst. Und ja, auf jeden Fall wartet mal jetzt. Also, letzte haben wir ein paar Pokémon gefangen. Pokémon gefangen. Und weiterlevelt, oder? Sind gleich geblieben wie letztes Mal. Ich habe nicht gross drum rumgehackt. Was ich geändert habe natürlich ist, dank dem Prototyp, seine Ding, Empfehlung, die Bonbons, die ihr habt. Gell? Sonderbonbon und alles. Von denen könnt ihr so viel ihr wollt, also kommt drauf an natürlich, ab einem gewissen Level braucht ihr mehr. Könnt ihr auch euren Pokémons geben und dort sein Level erhöhen. Also nicht Level erhöhen, Verteidigung, jetzt, ich habe Verteidigung, habe ich jetzt voll. 111, 110, also ich bin wirklich hochgegangen. Und ich hätte das auch allen Pokémons geben, wie ihr wollt. Und das bleibt permanent anscheinend, glaub ich. Wirklich super, ey, sag dir. So kannst du deine Pokémons voll aufpimpen, also nicht normal. Mal schauen, was da. Okay. Mal schauen, was uns da erwartet, oder? Hey, wir haben immer noch erst zwei Orden. Also. Wir sind wirklich hinten drin. Wir sind wirklich hinten drin. Hoffen mal, dass ich ein paar Arenen vorbeikomme da. Hey, wo ist Pokémon? Yes! Oh, schau genau, ey. Sieht so geil aus. Ja. Okay. Ist das. Ah, das ist der Tunnel gewesen. Ich hab gemeint, das nicht. Also, was haben wir für Pokémons da? Abra. Ah ja, letztes Jahr habe ich einen Abra Ding gefangen, glaub ich. Wenn ich mich erinnere. Ja, ich habe einen Abra. Aber weißt du was, fangen wir. Nein, das ist jetzt gerade abgehauen. Ja, wartet mal, so viele Pokémons. Ja, bevor wir die mal bekämpfen, schauen wir mal ein bisschen umeinander, was es hat. Ja, also recht viel Zeug umeinander, nicht einmal. Okay. Also von da bin ich gekommen, oder? Nein, von da bin ich nicht gekommen. Aha, okay. Da wäre ich normalerweise durchgekommen, okay. Ja gut, dann bekämpfen wir halt die Pokémon, oder? Die Trainer, sorry. Ah, ich wünschte, mein scheiß Tauboga würde sich mal endlich weiterleveln zu einem Tauboss. Dann kann ich endlich mal die anderen Pokémons weiterleveln. Was? Er hat einen Evoli? Okay. Voll nicht erwartet, voll nicht erwartet. Flügelschlag. Okay, nicht so effektiv. Ja. Das ist es. Das ist es. Muss schauen, welches Pokémon gerade am nächsten. Hey, haut ab! Jetzt muss ich gegen beide kämpfen, oder was? Tauboga. Flügelschlag und BAM! BAM! Das ist es. Seht ihr, was da passiert ist? Genau das, darum wollte ich den Nidorino zum Nidoking machen, weil anscheinend hat er so einen Angriff, wo wirklich viele Gegner wie soll ich sagen, K.O. schlägt, oder? Yes. Genau. Er hat zwar einen Nidoran, ich einen Nidorino. Das ist mal Absorber, weil Absorber gibt uns ein bisschen. Aber ich weiß nicht, ob das durchzieht. Ich glaube, du musst erst machen, wenn er attackiert hat. Ja, okay, stimmt. Blutsauger. Oh. Aber ich komme Level über, okay. Nicht schlecht, nicht schlecht. Schlitzer. Ich schwöre, ist so langsam gegangen, ey. Ich schon gedacht, das läuft. So Jungs, ich will jetzt mal cheaten ein bisschen. Genau. Junge Fräulein mit mir kämpfen jetzt diese. Jetzt kann ich beide einsetzen, oder? Schau geil. Kann ich zwei Pokémon einsetzen gegen den. Voll OP eigentlich. Yes, und ich glaube, so kommen auch beide Dinge über. EP, oder? Okay. Zack. Spiel mit mir selber Coop, gibt's das? Ja. Flügelschlag, oder? Blitzer. Yes! Flügelschlag, ey. Das ist es, Mann. Parasau 80 Punkte. So. Eigentlich müsstest du einen zweiten mitnehmen, wenn du gegen Ding spielst. So Orden. Oder? Das wäre noch interessant. Nein, was habe ich gemacht? Ruheort. Scheiße. Ich nicht wollen machen, Mann. Ah, das Energie. Ah, voll. Okay. Nicht schlecht. Ich weiß gar nicht, Käfer gegen Wasser. Oh, nicht schlecht. Was? Nicht sehr effektiv. Aber ich habe volle Energie. Geil. Tentakel wird ja, die sind weiteren Tentak, was ist es? Tentakul oder so. Das ist so geil, Tentakule. Ja, ich glaube, auf Englisch Tentacool. Da haben wir niemand anders gehabt, gell? Ja. Hä? Ah, da. Was soll ich sagen? Ja, wenn ich auf ein Ding könnte wechseln, mein Geschlecht in dem Spiel. Oh, Glumanda, okay. Dann würde ich wahrscheinlich die zwei Playerinnen nehmen. Nein. Nein, ich habe schon wieder Ruhe. Komm. Schaufler. Ich bin so blöd, Mann. Scheiß Ruhe. Ja. Nein, ich will jetzt, dass Paras die Attacke macht. Wow, okay. Nicht erwartet. Nicht schlecht. Ich frage mich, wieso ich Kleinstein als zweiter Pokémon habe. Das kann ich gar nicht wählen, oder? Nidorina machen. Aha. Stimmt, Kleinstein ist ja da. Unten gewesen. Jetzt die Frage ist, ein paar Heiler, okay. Wenn wir mal gegen den kämpfen. Knofense. Hätten wir jetzt Feuer gehabt, Mann. Zack, oder? Flügelschlag ist brutal. Aber ich glaube nicht, dass wegen dem ist, dass er Flugtyp ist. Flugtyp, aber. Hey, wieso habe ich jetzt Kleinstein gehabt? Ich habe doch Nidorino gehabt. Ich habe doch Nidorino gewählt gehabt. Warte mal, was ist mit Paras passiert? Aha, ja, wieso haben die sich. Ah, scheiße, ich hab vergessen. Ja, okay. Naja, der wird jetzt mit zweiten angekommen. Ja, warte mal, da hat einen Pokéball gehabt, den haben wir geholt. Gut. Können wir weitergehen. Fühlt sich so komisch an. Oh, das ist die Polizistin. Oh ja, gib mir, gib mir, gib mir. Gib mir den Schiggy. Yes, sicher, Mann, sicher will ich den scheiß Schiggy. Gib mir, yeah, Mann. Yes. Scheiß Schiggy. Jetzt haben wir einen kompletten Starter, alle Starter-Pokémon. Gut, ja, Schiggy sicher gerade auswählen. Gerade auswählen. Und ins Team hinein tun. Wo ist er? Da. Da als Favorit. Wer könnte man auswechseln? Kleinstein. Er wird der Paras sich weiterentwickeln, würde ich ihn gerade auswechseln. Aber ja. Da mal bei so Knosp auswechseln. Yes, Shiggy. Okay, was? Macholo. Ich würde eine haben. Aha, okay. Frage ist jetzt. Oh ja, mit dem Pokéball kaufen. Das gibt's doch nicht, ey. So viel verschwendet. Pokéball. Zuerst Superball. Und Pokéball. 100 Stück holen wir uns sicher. Okay. So. Nein, mehr bitte nicht. Verkaufen könnte ich Zeug. Ich habe brutal viel Robustbonbon gehabt. Bis etwa 1000. Ah Mann, das wird so lang. Genau. Gut. Ja. Genau. So, jetzt weg, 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 weg. Jetzt müssen wir uns, jetzt darf man keine Zeit verschwenden. Und einfach direkt zu Orden. Wo ist der gewesen? Ist das da, oder? Oh, Magikarp! Karpador. Bitte, bitte Scheiß. Und da nicht reinrühren. Ah, ich will den Karpador, Alter. Wenn du einen Garados hast, Mann, Garados, ey. Dann gehst du ab. Dann kannst du in Wasser und so Scheiße reiten, Ding reiten, was auch immer. Okay, Pikachu. Die Plüschtier. Okay. Wir tun das skippen. Wir tun alles skippen. Ich will den Trainer finden. Oh, was macht er? Ja, wir haben die Pokémon schon, also von dem her. Wo? Wo? Nein, Ding wird das nicht gehen. Warte, kann man gegen den auch kämpfen, oder? Was? Nein, warte mal. Ich schwör. Oh, Matrosenset. Warte mal. Stimmt, du kannst dich ja da voll verkleiden, hab ich voll vergessen. Ah, du kannst Evoli auch Dinge. Sportlich. Ah, ich habe das gar nicht gesehen. So ein Scheiß. Yes, Mann. Sicher, gerade ändern. Matrosen, wir sind Matrosen. Nein, nicht zwei wolle wechseln. Hose. Matrosenshorts, genau. Schuhe, haben wir Matrosenschuhe, ja voll. Ja. Okay, gut. Nein, das ist super, super. Wie sieht der zweite Playerin aus? Ah, sie hat kein Ding. Okay. Ah, vielleicht, wenn ich sie wieder Ding, wieder rufe. Yes! Ah, so geil. Sie sieht auch geil. Fashion. Also jetzt müssen wir mal Ding schauen da, was für ein Ort das ist. Ich habe doch etwas gesehen vorher. Nein, das ist es nicht, da sind wir vorher gewesen. Ja. Es ist sicher, wetten wir ist auf dem Schiff und ich bin da voll blöd am umeinander wandern. Und Leute. Oh, da, da. Genau, Arena. Ja, Strauch zerschneiden, was kann ich da? Ja. Okay, wir müssen so oder so auf das Schiff. Okay. Na gut. Gehen wir halt auf das Schiff. Oh. Nicht schlecht. Nicht schlecht. Der Simoti. Was ist das? Blau? Ah ja, stimmt, blau. Stimmt, ich kann mich erinnern. Okay, auf der Party gab es eine Menge Souvenirs zu ergattern. Hier, ich gebe euch gerne was ab. Du erhältst eine Jantara. Sabel. Okay. Ach, eine Sache noch. Auf der Party habe ich schlimme Gerüchte aufgeschnappt. Sagt euch Team Rocket was? Ja sicher, Mann, die Scheiß Mann. Ich habe schon mal gegen sie gekämpft, genau. Echt jetzt? Für dich ist Angst wohl ein Fremdwort, ja sicher. Jedenfalls scheint Team Rocket eine gefährliche Organisation zu sein, die Pokémon ausnutzt und Profit aus ihnen. Ja, das stimmt. Das ist ja wohl auch echt das Letzte. Ich werd mir diese Loser mal aus der Nähe ansehen. Ihr zwei passt gut auf euch auf. Dann. Ja. Ja, Simoti, lass mich mal jetzt allein, oder? Ja? Wie will ich dich holen? Ich weiß nicht mal, wo du bist. Also. Oh, sag nicht, wir können jetzt überall hin. Hey, Madame. Ohne Klopfen reinkommen, sorry. Was? Willst du mich verarschen? Okay. Ja, ist schon komisch. Also wenn eine fremde Frau Ding Zimmer geht, ist das einfach, ja, komm schlafen. Also. Okay, ich sag nichts dazu. Ich sag nichts dazu. Ja, mit denen reden wir nicht. Ich will die scheiß Ding Schneider haben für die Arena. Wo könnte es sein? Wo könnte Captain sein? Oh, okay, ja, okay. Ja, stimmt, du kannst ja gegen den kämpfen. Hab's voll nicht erwartet. Also Angler. Pokémon, Pflanzen. Wir haben gerade Paras. Also ganz einfach. Absorber, ganz klar. Boah, was läuft mit dir, Goldini? Hä, ein bisschen mal oben runterkommen, hä? Ha, ja, sicher. 114. Also komm jetzt mal. Parasect. Oh, Sefer. Yes. Kein Chance gegen Tauboga natürlich. Nicht, ich glaube, ich tue Tauboga mal auswechseln. Obwohl, er hat jetzt fast Ding, Level 31 erreicht. Dem her. Ja. Jetzt kommen wir wieder raus. Ich weiß nicht, ob ich gegen all denen will kämpfen, weißt du? Du Ding auswechseln. Tauboga. Und ja, jetzt werden wir ganz viel Ding-Pokémons haben. Was sagst du? Wasser-Pokémons. Darum Blatt und Elektro. Nein, warte, ich kann das irgendwie holen. Na klar, na klar. So klar gewesen. Ah, ich wollte Tauboga auf die Seite tun. Ah ja, stimmt, ich habe ja mit Kleinstein ausgewählt. Die haben keine Chance. Die haben keine Chance. Quapsel. Ja, das sind eh alle eure tiefen Level, weißt du? Natürlich habe ich ein bisschen einen Vorteil da. Yes. Agilität. Was war das gewesen? Psycho. Ich glaube, im Moment haben wir gute Dinge mit Flügelschlag und Ruckzuck. Also, ja, wenn wir Ruckzuck vergessen haben. Psycho. Qualität, Initiative wird sicher irgendwann mal nützlich sein. Also. Supertrank, ja. Gut. Wenn wir wirklich alle einzeln Dinge bekämpfen. Ah, ja, wir müssen aufleveln, wir müssen aufleveln. Also wir haben keine andere Wahl. Darum kämpfe ich gegen denen. Wir müssen unsere Pokémon aufleveln. Das ist jetzt mal wichtig. Oh Scheiße. Was ist gegen den gut gewesen? Elektro. Pflanze ist doch gut gewesen, Elektro, ne? Ich hoffe es mal. Mal schauen. Oh shit! Das war nicht effektiv gewesen. Ja, super. Okay, ja, so wie es aussieht. Magnetilo. Ja, probieren wir mal Blutsauger. Mal schauen, ob das etwas bringt. Okay. Nicht sehr effektiv gewesen, aber wir haben ihn. Ich habe voll vergessen, was gegen Elektro gut war. Eis oder so etwas, nicht? Nein. Ich glaube, kann sein. Nochmal ein Magnetilo, willst du mich verarschen? Komm jetzt. Ich probiere mal Schaufeln, mal schauen, ob Bodenangriff gegen den gut ist. Ja, mein Tauboga hat so krasse Verteidigung gehabt. Ah, okay. So, Schaufeln, komm. Auch nicht sehr effektiv. Feuer vielleicht? Keine Ahnung. Oh, ein Elektriker. Ah ja, ich wollte Tauboga auswechseln mit Ding. Pikachu. Werden wir Käfer und Ding. Blitz mit denen zwei. So wie es aussieht, wird die Episode wirklich nur über das Schiff sein, weil Arena müssen wir dann ein anderes Mal machen. So, Pikachu, Donnerblitz. Kein Chance. Kein Chance. Oh. Level 25. Nicht schlecht. Es gibt jetzt irgendwo einen Donnerstein. Ich weiß nicht, wo die findest. Aber. Also machen wir das Schiff schnell fertig. Wow. Maschok. Maschok sieht einfach so wie ein normaler Mensch aus. Was ist das? Ah, ich nenne ihn Beton. Also kein Kampf da. Dann müssen wir halt weiter oben schauen. Ja, ich glaube, so wie es ausgeht, müssen wir alle Türen anschauen. Also von dem her. Aber ich weiß nicht, ob die auch auf dem Bett kannst. No, kannst nicht. Dann gehen wir alles links, oder? Ja, komm, da sind sie. So. Schauen, was es da hat. Wer ist die? Okay. Vanilleschnitte, hä? Vanillekorn wäre jetzt etwas, ja. Was? Knuddeluff, stimmt. Ja, das Viech ist ja riesig. Ich weiß nicht mehr, ab wann Pummeluff sich zu Knuddeluff entwickelt, ab welchem Level, ich hab's voll vergessen. Das ist doch gerade das gleiche Modell von der Frau gewesen. Oh, ich kann gegen den kämpfen, okay. Nicht schlecht. Der hat auch zwei Pokémons. Arme Taubsi, arme Taubsi. Yo! Und was ist der nächste? Ah, sie hat auch einen Pikachu. Mit dem mache ich wahrscheinlich Doppelkick. Und. Gut sauber. Gut. Nei! Paralysiert. Nei. Komm schon, Mann. So, jetzt. Ich weiß einfach nicht, was gegen Blitz gut ist, man. Ich muss nachschauen. Schönheit Alexis. Okay, so. Jetzt muss ich mal noch schnell nachschauen, was das. Okay. So wie es aussieht, Bodenangriff. So, mit dem Paras, also Kleinstein wäre nicht schlecht, jetzt nicht schlecht, oder? Scheiße, mein Ding ist immer noch paralysiert. Nice. Frage. Pikachu weg. Pikachu weg. Pikachu weg. Ich will Pikachu nicht. Wäre vielleicht nicht schlecht für Ding, aber nein. Wir nehmen. Wen nehmen wir mit? Kleinstein. Wo Nidorino müssten wir mal Dings geben. Aber nein, im Moment ist Tauboga wirklich gut. Macht schnelle Hits, oder? Dann sind wir schnell fertig. Aha, okay, gut. Frage ist jetzt, gehen wir da unten durch? Ja, komm, gehen wir durch. Oh, ich glaube, das sind auch Dinge. So wie sie sich bewegen gerade. Ah, doch nicht. Ich ha erwartet, dass ich gegen den kämpfe. Aber doch nicht. Dann gehen wir weiter rauf, oder? Ja, mehr Räume, mehr Räume, mehr Räume. Okay, scheiß auf die Räume. Ah, ich weiß nicht, welches gut ein Ding ist. Der hat so viele Räume, nicht normal, ey. Schau das an, ey. Yes, da. Ja. Ja, super. Das hat erwartet. Der hat auch zwei Pokémon. Europe. Hätte ich jetzt Elektro gekommen, weißt du. Oh yes, endlich! Gut. Endlich haben wir den Paras voll oben. Natürlich Absorber oder Pflanze gegen nicht. Oh, wie ist Flügelschock so effektiv? Ey? Voll krank. Yes. Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Paras. Yes! Mann, auf das habe ich gewartet, ey. Verdammt nochmal, ey. Paras, Parasek. Ah, yes. Das ist es. Was? Nicht dein Ernst jetzt. Okay, Shigi auch, hä? Gut. Yes! Yes! Shilok! Shilok! Ja. Ah, das ist super, das ist super. Im Moment sind alle Starter-Pokémons also wirklich zweite Level, also wirklich zweite Entwicklung. Das ist krank. Oh, das ist groß. Gut, jetzt kann ich Ding auswechseln. Der Parasek. Mit Kleinstein, nein. Abra, Abra. Weil im Moment ist der ist so nutzlos. Der muss sich aufleveln und Simsala werden, sonst. Oder Kadabra, ich glaube, Kadabra gewesen. Anders macht keinen Sinn. Ah, auf jeden Fall, ich würde nicht als zweite Pokémon. Nein, das schon nicht. Aber. Oh ja, mein Ding. Dieser Knosp. Ja, komm. Warte, bis Glutexo und so Level 21 sind, dann sind sie wenigstens im gleichen Ding. Wer ist das? Ja, so. So, jetzt, Evoli. Apropos, ich habe gar nicht gecheckt, ob sie gute. Okay. Okay, das ist sie. Das ist sie. So, den haben wir noch. Jetzt ist geil, jetzt habe ich. Wer habe ich gehabt? Tauboga und Ding. Einstein, oder? Weißt du, wer hätte jetzt gern vorne? Glutexo und Shilok, Alter. Weißt du, der ist Feuer und Wasser gleichzeitig gehabt. War noch interessant gewesen. Aber Feuer gegen Wasser natürlich blöd. Oder? Steinwurf. By chance, by chance. Naja, Tauboga. Warte, bis 32 wird, hau Boss und dann tue ich ihn auch auswechseln. Wer haben wir sonst noch? Der wird sicher auch kämpfen, ne? Okay, ich hab gemeint, da kann man irgendwo noch weitergehen. Ah, anscheinend nicht. Ja, dann müssen wir halt weiter raufgehen, so wie es aussieht. Können wir überhaupt weiter raufgehen? Ah, das ist doch. Hä? Bin ich falsch rauf? Stimmt! Da ist ja noch ein weiterer Weg gehabt, da hinten. Ja, da. Da. Das Emote natürlich wieder mal. Das ist eben, glaube Ich glaube, der, der dir Ding beibringt. Der Schweizer oder so etwas. Ah, das Emote. Oh, der hat jetzt drei Pokémon. Nur genau. Tauboga, oder Tauboga. Ist jetzt ein bisschen fies, ich habe jetzt zwei Pokémon. Nicht schlecht, Level 20, ja, nicht schlecht. Ja, muss schon genau einen Kleinstein machen, man. Hau mal ab. Sehr effektiv sogar. Ich würde jetzt eigentlich gerne mein Onix weiterleveln, aber gut, dass der sich Ding weiterentwickelt. Jo. Keine Chance, Mirabla, was versuchst du dort? Was versuchst du? Erklär mir, was du versuchst. Okay, ich frage mich, was sein letzter Pokémon ist. Pikachu. Ah ja, stimmt, er hat ja Pikachu gemacht. Okay. Doppelkick, ja? Ja, aber ich meine, weißt du, das hätte schon ein bisschen mehr Effekt hineingeben, findest du nicht? Nein, was? Wie das? Bodycheck, komm. Okay. Level 18, hä? Soviel ich mich erinnere, der wird sich bei Level 20 oder Level 24 weiterentwickeln. Eigentlich müsste. Wenn der sich weiterentwickelt, gebe ich ihm voll Robust-Bonbon. Also voll, Mann. Weil, wenn der dann Verteidigung wie nichts hätte, weißt du, wie stark ist der? So. Simoti, hör auf. Simoti, hör auf. Hör auf. Okay. Ah, da ist es. Da ist es. Wieso Evoli? Ich will nicht, dass Evoli das. Ich hätte am liebsten hätte ich Pikachu gehabt, Mann. Ohne Scheiße, ey. Ich weiß nicht. Was? Was? Falsch. So ein Scheiß. Okay. Das heisst, wir haben jetzt Spaltschnitt und können eigentlich in die Arena. Aber wir werden uns nur mal an die Arena-Ding annähern. Und halt das Ding, das Blatt da oder was auch immer, wegschneiden, oder? Aber die Arena selber machen wir nicht in dieser Episode. Darum könnt ihr eigentlich jetzt schon nach dem Abspalten, nach dem Abschnitt, was ist es? Ich hab den Namen vergessen von dem. Oh ja, wir haben fast die Szene vergessen. Ja. Hey, wer ist die? Jetzt kommt sicher raus, dass es ein Mann ist, oder? Nein, eh nicht. Nein, eben. Okay. Ich war so darin vertieft, Zeichnungen vom Meer anzufertigen, dass ich es gar nicht bemerkt habe, wie mein Schiff in See gestochen ist. Was du hast, das nenne ich Pech. Naja, ich schätze, dass ich wohl noch ein Weilchen bleiben werde. Die Farbe des Meeres hier in Kanto hat es mir wirklich angetan. Okay, ich hab gemeint, kommt da etwas über oder so etwas. Nein, anscheinend nicht. Gut, unnötig geredet. Ah, fuck, ah, da. Ja, kommen grad. Beruhig dich. Was da gewesen? Ah, verdammt. Nein! Da ist sie. Ja. Ja, habe ich auch, habe ich auch, habe ich auch. Lass mich, lass mich, lass mich, lass mich. Mach. Evo, komm. Mach Evo, Lee. Es ist ein scheiß Ding, weißt du, hätte können schön drüber laufen, Jos. Okay. Darf ich mal fragen, was für Pokémon wir brauchen? Ich will nur fragen, was für Pokémon wir brauchen. Ding selber machen wir nicht. Blitz, oder? Oh, scheiße, das kann sein. Ah, stimmt, der Blitzorde ist das, glaube ich. Okay. Elektro-Pokémon, da. Das ist klar. Flug und Wasser ist blöd, hätte ich gesagt. Ja? Aber Stein ist anscheinend nicht schlecht. Und Boden. Boden-Pokémon. Darum nehmen wir wahrscheinlich Nidorino. Er ist nicht Boden, aber ich weiß, was ich meine. Auf jeden Fall, das ist alles für die Episode. Wir haben jetzt das Schiff hier, ich weiß nicht mehr, wie der geheißen hat. Anne oder so etwas. Ding fertig gemacht. Wir haben uns Shiggy gefangen, was sich gerade zu einem Shilok entwickelt hat. Unser Parasek, unser Paras hat sich zu einem Parasek entwickelt. Super. Das werden wir sehen. So Sachen werden wir mehr sehen, jetzt wegen der Entwicklungen und hoffentlich ja, kommen wir schnell voran mit dem Elektroorden. Das wäre der dritte Orden, den wir jetzt haben. Oder? Können wir jetzt mal nachschauen. Das wäre der dritte Orden. Nein, das ist... Ach, ich bin so blöd. Kampftasche. Nein. Naja, ich weiß jetzt nicht wo, schauen wir später mal nach. Auf jeden Fall, danke fürs Zuschauen und ich hoffe, dass wir uns wieder beim nächsten Episode sehen, wo wir dann den Elektroorden holen.